Was? Was? Was denn? Oh mein Gott! Oh mein Gott! Oh mein Gott, Digga, was? Es lag beides in der Kiste drinnen! Gib mir, gib mir, gib mir! Ich hab, ich hab, ich hab ein Ding! Ne, Ferule schaff ich. Müssen einmal hier reinspringen und dann rausspringen direkt. Oh, was? Nein! Das war ja viel zu schnell! Was geht, was geht? Willkommen zu einem weiteren Video. Oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott, oh! Ja! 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 Da ist sie unterhause! Ich hab durchgespielt! Ah, okay, check! Jetzt sind wir in der Nähe von ihrem Mund. Und das ist alles, was in ihrem Mund geht. Okay, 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 okay. Nee, sie ist wunderschön. Oh, oh, warte mal! Oh mein Gott, warte, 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 warte! Wir haben Riesenprobleme! Riesenprobleme! Oh mein Gott, Riesenprobleme! Riesenprobleme! Ganz große Probleme hier! Du auch, ja? Der Farbstoff ist ja auch rosa, aber es gibt ja auch kein Pink. Silver Phoenix, danke für 100 Bits. Die Übersetzung von Pink in Deutsch ist rosa. Just saying. Oh. Kannst du die Flagge von Antigua und Babuda beschreiben, ohne sie zu sehen? Joa. Links und rechts haben wir so rote Elemente, die, sag ich mal, mit einer diagonalen Linie von links oben nach rechts oben verlaufen und auf der rechten Seite von rechts oben nach links unten verlaufen und sozusagen eine Sonne, die im Hintergrund, im Horizont vor einer blauen Linie aufgeht. One, zwei. Estland? Italien. Finnland? Helsinki. Gabun? Libreville. Digga! Digga, ich schwöre! Er hat seinen Lehrer in der Schule verrichtet. Orange Stained Glass? Ha! Du willst mir gerade erzählen? Orange Stained Glass ist für euch nicht orange gewesen. Klar, was auch sonst. Ach, ich bin doch... Ah, Mann! Warum bin ich immer so doof? Bitteschön. Es ist schon sehr, sehr sexy. Es ist halt schon sehr, sehr geil. Ich brauche richtige Cosmetics. Aber bevor das passiert, muss Paluten GHG besser werden. Denn, äh, schlechter geht nicht. Ich... Ooooooooh! Zuvanjaaaaaa! Dibaday, dibaday! Dibaday!